Salut zusammen! Kommen zum neuen Frage Gamerin Video. Und ja, eigentlich kann ich schon anfangen mit den Fragen. Und zwar, die erste Frage ist: Wie reagiert eures Umfeld darauf, dass ihr jetzt YouTube macht? Ich muss sagen, eigentlich recht positiv. Die meisten finden es recht cool, aber es gibt halt die Leute, die halt dumme Sprüche kriegen, aber ich glaube, es ist ja normal, wenn du halt irgendetwas machst, was nicht normal ist für die. Eigentlich nicht gross, also ich bin immer noch zufrieden, von dem her. Also. Endlich so, wenn ich erzähle, dass ich YouTube mache, alle so: „Was? Du machst YouTube?“ So like, what the fuck, was ist, hä, das geht doch gar nicht. Nachher frage ich mich immer, ja, auf Deutsch, auf Hochdeutsch? Sag ich: „Nein, auf Walliserdeutsch.“ Nachher sind sie noch mehr schockiert. Ja, sind die meisten endlich reagiert. Viele finden es aber gut. Nachher nur gute Response. Ich halt. Nur Englisch am schnell. Gutes Feedback bekommen eigentlich und darum habe ich es ein bisschen weitergemacht. Also ja, seht ihr jetzt hat es ja evolved. Die nächste Frage ist: Ist Freddy Asiat? Ja. Also er kommt von den Philippinen, ich weiß nicht, ob das... Ich glaube, das gibt schon zu Asien, also... Ja. Ja. Ich lasse es so da. Ja, Fred ist ein Asiat. Weil. Ja, schaut. Lieblingsserie, Lieblingsfilm. Bei mir ist das schwierig. Aber Lieblingsserie ist ganz sicher Simpsons. Weil so ein Wackelhomer. Aber Simpsons, ich habe das so lange geschaut. Ich habe, ach, was, mit Kindergarten mit dem angefangen, aber so ein bisschen unbewusst. Und nachher so richtig heftig so an die 5., 6. Klasse, in der Primar, an die Primarschule, und ich wirklich geschaut und geschaut und ich kann es immer noch schauen. Ich kann Folge 5000 Mal schauen. Ich lache immer noch drüber. Es ist eine Unterhaltung. Aber vor allem, wenn ich die Folge gehe, also die Staffel, nicht erste, sondern so ab der dritten Staffel bis 10, 12. Das sind die lustigsten Staffeln. Und wenn sie höher gehst, ist so semi-lustig wird es das ein bisschen Sims ein bisschen imitieren. Sorry. Lieblingsfilm? Immer schwierig, aber er hat gerade einen kleinen Favorit jetzt wieder gewonnen. Es ist also der Big Lebowski, der große Lebowski. Und ich finde das so ein lustiger Film. Schaut das auf Netflix, es gibt den auf Netflix, schaut den. Das ist so ein lustiger Comedy-Film. Also wenn er Lust hat zu lachen, ein bisschen, es ist ein klugerer Humor. Einfach nicht, es ist so ein geiler Film, ich kann es nicht erklären. Und ich kann keine Inhaltsangabe machen zu dem Film, weil das ist so, er müsste den einfach sehen, er ist ein guter Klassiker. Ich empfehle das auch. Also ich habe keinen Lieblingsfilm, weil ich allgemein nicht so viele Filme schaue. Und meine Lieblingsserie ist The Blacklist. Gute Frage. Es gibt jenste, aber wenn ich jetzt gerade spezifisch gerade schnell einen müsste sagen, war Now You See Me oder beziehungsweise Now You See Me 2, die bestimmt harte Szenen da. Ja. Ja, das war eigentlich alle Fragen gewesen und wenn es euch gefallen hat, könnt ihr gerne ein Like da lassen, könnt ihr einen Schluck aus meinem Kaffee. Dann wünsche ich euch einen schönen Tag. Ciao zusammen.